WKTA, ihr Lieben, ich grüße euch. Hans-Christian hier. So, heute möchten wir mal die neuen Arten des Zielens mit Handfeuerwaffen nehmen als Erkenntnis und diese Erkenntnis übertragen dann auf verschiedenartige Waffen und vielleicht sogar anpassen. Das wäre mal was wirklich Neues. So, das Allerwichtigste, und das wisst ihr ja, dass ihr eine Handfeuerwaffe, so tief es nur geht, in die Hand sinken lassen müsst, bis unmittelbar unter diesen Bügel, dass wir vor allem mit dieser Hand, wenn der am Abzugsbügel ist, mit diesem Finger hier gegenhalten, um die Waffe zu stabilisieren. Beide Daumen hier. So wird die Waffe gehalten, nicht anders. So. Fehler sind, wie wir das aus Filmen kennen, so zu zielen, Quatsch natürlich. Oder so haben wir viel mehr Bewegung, als wenn wir hier mit dem Finger stabilisieren. So, das ist ganz wichtig. Diese Erkenntnis nun möchten wir ja nun umsetzen auf alle Waffen und wir wollen vor allem unsere Zieltechnik den Handfeuerwaffen anpassen. Die ist ja nun länger. Hier könnten wir durchaus auflegen wie mit einem Gewehr. Durchaus. Lasst es doch ruhig lächerlich aussehen. Beispielsweise so. Spielt doch gar keine Rolle, wie das aussieht. Hauptsache, ihr gewinnt das Turnier. Und ich habe das erlebt, dass jemand mit dieser Technik, übrigens ein 7-Jähriger, ja, seinen Vater hat stehen lassen im Turnier um einen Punkt. Und der Vater war letztlich, egal wie wir es drehen, ein Profi. Weil der einfach diese Abstütztechnik gehabt hat und vorne so geschossen hat. Übrigens mit genau dieser Waffe. Auf einem unserer Turniere. So, mehr können wir tun, wenn wir eine solche Waffe haben. Jetzt frage ich euch, ist das eine Kurz- oder ist das eine Langwaffe? So, hier können wir durchaus eine Verwurzelung haben, dass wir auflegen, dass wir hier eine Verwurzelung haben und betreiben, dass wir nach vorn gehen, an die Wange gehen mit dem Schaft und dann eben so zielen. Und das ist eine absolut überlegene Zieltechnik, die unglaubliche Ruhe verschafft. Denn jetzt balanciert der ganze Körper die Waffe und nicht nur die Arme. Und die Waffe ist wirklich schwer mit 2,5 Kilogramm. So. Wenn wir jetzt eine solche Waffe haben, mit der man im Grunde gar nicht zielen kann, müssen wir uns ja auf die Granate verlassen. Wir haben einen langen Weg der Kugeln, über 12 Stück. So, wir haben nur die Möglichkeit, diese Schiene vor dem Auge verschwinden zu lassen, praktisch völlig gerade werden zu lassen, so. Und jetzt bleiben uns gerade noch die beiden Punkte. So. Hier ganz kleine Punkte. Jetzt brauchen wir noch den Seitenausgleich. Mehr können wir hier gar nicht tun. So. Wenn wir eine solche Waffe haben, ist es genau das Gleiche. Wir klappen sie erstmal auf, indem wir diesen kleinen Überstand einfach aufklappen, so schnell es geht. Und hier können wir besser zielen. Wir haben hier einen Bogen, wir haben vorne das Korn. So, hier müssen wir nur aufpassen, dass der Bogen genau abschließt vorn. Das war es eigentlich schon. Hiermit können wir etwas besser zielen, ansonsten sind wir auf den Lauf der Granate angewiesen. So, das war es im Wesentlichen. Das Allerwichtigste.